Christabend war's, ich träumte durch die Gassen, vom Weihnachtsglanz mein Herz durchglühen zu lassen. Mein Herz war fromm, als ob durch jede Flocke das Bluten einer wunden Seele stockt. Frieden auf Erden und den Menschen allen Glückseligkeit und stilles Wohlgefallen. Da, wie ich ging, zerstörte meine Träume ein Haufen unverkaufter Weihnachtsbäume. Sie lagen auf dem Pflaster da, vergessen und schneebedeckt, als wär ihr Grün vermessen. Als schämten sie sich ihrer hellen Farben, die doch so gern, um heut zu leuchten, starben. Gleich einer Gauklerschar im Wald erfroren, die tief im Schnee den Weg ins Dorf verloren. So lagen sie und sahen aus ihrem Dunkel, rings in den Fenstern strahlendes Gefunkel. Sie lagen da, wie unerfüllte Sehnen, erträumter Schimmer, ausgelöscht durch Tränen. Wie Leid, das wirr um die Erlösung betet, wie Kinder jauchzen, das der Hunger tötet. Sie lagen da, verschüchtert und verbittert, vom Frost des Elends bis in Mark durchzittert. Den Glanz verfluchend gleich Millionen Seelen, in denen heut die Friedenslichter fehlen. Sie lagen da, verschüchtert und verbittert, vom Frost des Elends bis in Mark durchzittert.